In deinem Canyon Service Kit findest du einen 10er Steckschlüssel, die Zugendkappen, den Shimano Schaltzug und die Austauschgasfeder. Außerdem brauchst du Schmierfett, mittelfeste Schraubensicherung, einen Stofflappen, einen flachen Schraubendreher, 2, 4, 5 und einen 6 mm Innensechskantschlüssel, einen Drehmomentschlüssel bis 20 Newtonmeter und einen Seitenschneider. Kommen wir zur Demontage. Betätige den Shapeshifter-Hebel einmal, um sicherzustellen, dass du im XC-Mode bist. Reduziere die Zugspannung, indem du den Versteller an dem Shapeshifter-Hebel ganz Richtung Hebel reindrehst. Löse mit dem 4er-Inbus die Schraube links vorne an der Wippe. Heble nun mit dem flachen Schraubendreher vorsichtig die Abdeckung an der linken Seite der Wippe raus. Lege ein Stück Karton unter, um die Kante nicht zu beschädigen. Montiere den 10er Steckschlüssel auf dem Canyon Drehmomentschlüssel und löse damit die 10er Mutter. Danach musst du mit dem 6er Inbus den Schraubbolzen am linken Sitzstrebengelenk lösen. Mit dem 6er Inbus wird nun die Steckachse des Wippenlagers von der rechten Seite aus gelöst. Halte dabei das Bike mit einer Hand am Oberrohr fest. Jetzt kannst du die Achse komplett lösen. Zieh sie ca. 2 cm aus der Wippe raus. Aber nicht komplett, sonst fällt das Bike in sich zusammen. Nun ziehst du die linke Wippenhälfte zur Seite hin ab. Verliere dabei die Distanzscheiben nicht. Löse nun den Dämpferbolzen mit dem 5er Inbus und sichere dabei mit einer Hand das Gegenstück. Entferne nun vorsichtig die Kunststoffabdeckung. Schwenke dann den Dämpfer nach vorne aus der Gabel der Gasfeder. Lass das Bike dabei vorsichtig ab, bis die Anlenkung am Dämpfer aufliegt. Jetzt musst du den Schaltzug aus der Führung hängen. Ziehe die Gasfeder zur linken Seite von der Achse ab. Entferne die Zugendkappe mit dem Seitenschneider. Löse die Zugklemmung mit dem 2 mm Inbus. Halte mit einer Hand das Bogenstück fest und zieh dann die Gasfeder ab. Schiebe das Zugende dann ein Stück zurück in die Leitung. Dadurch tritt der Zug aus dem Hebel und du kannst ihn einfach komplett rausziehen. Kommen wir zur Montage. Nimm das Bogenstück aus dem Hebel und fädle den neuen Schaltzug durch den Hebel. Führe den Zug bis zum Anschlag durch. Dann kommt der Zug in das Bogenstück, bis er schließlich wieder am unteren Ende der Leitung rauskommt. Zieh den Zug komplett durch die Leitung und achte darauf, dass das Bogenstück am Hebel wieder richtig auf Anschlag sitzt. Öffne die kleine Klemmschraube an der Gasfeder mit einem 2er Inbus so weit, bis sie ein kleines Stück übersteht. Dann passt der Zug bequem durch. Stecke das Zugende durch die Gasfeder. Setze das untere Bogenstück wieder richtig rein und ziehe den Zug komplett auf Anschlag durch. Der Zug wird dann mit dem 2er Inbus geklemmt. Drücke den Shapeshifter-Hebel komplett durch. Damit bewegst du den Zug und die Gummidichtung Richtung Gasfedergehäuse. Erhöhe die Zugspannung am Hebel so weit, bis die Gummidichtung am Zugende fast das Gasfedergehäuse berührt. Schneide dann den Zug etwa 2 Finger breit ab und klemme die Endkappe aufs Zugende. Reinige die Lagerstellen der Wippenhälften. Vergiss nicht, die Stellen danach zu fetten. Stecke nun die Gasfeder wieder auf die Achse. Schiebe sie ganz rein und hänge dann das Zugende wieder in die dafür vorgesehene Führung. Halte das Oberrohr mit einer Hand fest und schwenke dabei den Dämpfer nach hinten zwischen die Gabel der Gasfeder. Montiere dann die Dämpferbolzen, indem du zuerst das Gegenstück auf der linken Seite einlegst und während des Festschraubens mit einem Finger sicherst. Jetzt kommt die schwarze Distanzscheibe mit etwas Fett in die linke Wippenhälfte. Lege die kleine Stahlscheibe wieder in die Versenkung der Wippenhälfte. Stecke dann die Wippenhälfte von links auf. Sitzt die vordere Achse einmal an der richtigen Stelle, kannst du mit der hinteren Achse weitermachen. Montiere die 10er Mutter nun mit dem richtigen Drehmoment, nachdem du etwas Schraubensicherung in das Gewinde getropft hast. Jetzt montierst du die Steckachse wieder in der Wippenlagerung. Hebe das Bike hinten leicht an, damit die Achse besser durchpasst. Fette den Schraubbolzen des Sitzstrebengelenks ein und schraube ihn ganz rein.
Ziehe dann die vordere Schraube der linken Wippenhälfte mit dem angegebenen Drehmoment fest. Jetzt musst du nur noch das Sitzstrebengelenk, das Wippenlager und die Dämpferschraube mit dem richtigen Drehmoment festziehen. Stecke danach die Abdeckung wieder in die linke Wippenhälfte. Klippe dann die Kunststoffabdeckung wieder drauf.